Malera ist in meine Mutter verliebt. Kann man sich was Schrecklicheres vorstellen? Nein! Polleke! Was wolltest du mal werden? Dichterin! Einmal Polleke ist eine Polleke. Zweimal Polleke ist zwei Pollekes. Für immer zusammen. Amen. Am nächsten Morgen schrieb ich Mimon einen Zettel. Das war du von mir, weil der Lehrer fand den Zettel. Deine Scheißkultur kannst du dir sonst wo hinstecken? Dann geh doch mit so einem Mädchen, das immer mit einem Staubtuch auf dem Kopf herumläuft. Ist ja auch praktisch. Polleke. Polleke ist nämlich keine Rassistin. Ist das klar? Bisschen! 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 Du, auch die Jungs muss nicht so viel gehen. Ich gehe doch eh überhaupt nicht auf die Jungs. Hey, ich sitze da so und denke, du hättest vielleicht einen Unfall gehabt und dann kommst du doch nicht da her. Ihr seid froh. Ja, ich hab's fast nicht mehr ausgehalten. Ja, aber ich bin doch nur fünf Minuten zu schnitt. Ja, sechs Minuten. Ja, und? Wir gehen doch nicht einmal zusammen. Ja, wir gehen nicht zusammen, aber ich liebe nur dich und keine andere. Nach der Schule erfreicht man das Schwestern zu kommen. Sie haben ihn ins Untersuchungsgefängnis gesteckt. Halt und heul! So ein schlimmer Garten bin ich dann. Ich komme also bald wieder raus. Hier bist du nicht der Lehrer. In der Schule bist du der Lehrer. Hier nicht und mein Vater bist du auch nicht. Ich wohne hier und du nicht. Und ich schreie hier und du nicht. Manchmal sage ich, dass wir sehen, Papa zu hinten. Kann passieren. Und wenn mir das dann rausrutscht, dann versucht er nicht zu zeigen, wie sehr er das freut. Das ist voll süß. Deswegen sage ich jetzt nicht mehr öfters, als wir sehen, Papa zu ihm. Hey Paul! Könntest du mir vielleicht einen kleinen Gefallen machen? Wie viel? Wie viel? Wie viel? So zwei, drei Wochen. Ich bin hier geboren und ich spreche genauso gut Deutsch wie du. Ich habe eigentlich versucht, nicht mit dir zu gehen. Ich habe es eigentlich versucht. Alles ist gut, so wie es ist. Ein Fisch gehört ins Wasser, ein Vogel in die Luft, eine Hand in meinen, seinen. Ein Fisch gehört ins Wasser, ein Vogel in die Luft, eine Hand in die Luft, eine Hand in die Luft.